sehr. Quietschi Bube hat's im Leben niemals schwer. Quietschi Bube lieben alle Kinder sehr. Quietschi Bube hat's im Leben niemals schwer. Quietschi Bube. Hey, hallo, da bin ich wieder. Wenn du willst, erzähle ich dir wieder eine Geschichte von unserem Freund, dem kleinen Quietschi Bubär. Und wie alle Geschichten fängt auch diese wieder mit. Es war einmal vor langer, langer Zeit. Die Zeit war länger wie lang. So lang war die Zeit. So breit, so hoch und so tief. Und in dieser Zeit lebte unser Held, der kleine Quietschi Bubär. Habe ich dir eigentlich schon von den Freunden vom Quietschi erzählt? Nein? Der Quietschi hatte einige gute Freunde. Einer von seinen Freunden, das war der lange Wusler. Ein Wusler. Wusler gab es auch in dem Wald vom Quietschi. Und Willi Wusler war der Freund von Quietschi. Also Willi, das war echt auch ein lustiger Kollege. Der war ganz, ganz dünn, ganz lang, hatte große Augen, große Zähne und auch immer ein freundliches Lächeln im Gesicht. Und dieser Willi Wusler war ein guter Freund von Quietschi. Aber er war nicht der einzige Freund. Da gab es noch den großen, runden Worsch. Hast du schon mal einen Worsch gesehen? Nicht? Also, diese Worschs, die sind sowas von rund, haben ganz, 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 ganz große Füße. Rund große Füße. Und dazu 2 kleine Augen. 2 kleine Augen, aber einen großen Mund. Der Mund war so groß, war der. Echt, wirklich, so groß. Und der Worsch war auch ein Freund vom Quietschi. Also Wusler, Worsch. Und natürlich gab es da noch ein Mädchen. Und das Mädchen war Quirksi. Quirksi war einfach ein kleiner Quirks. Die Quirkse lebten auch im Wald. Quirkse waren lustig. In dem Wald waren überhaupt alle lustig. Aber die Quirkse, vor allem die kleine Quirksi, die hat es wirklich in sich. Und das war auch eine gute Freundin vom Quietschi Bubär. Und eines Tages hatten sie eine gute Idee. Wir könnten doch heute Abend in den Wald gehen. Und natürlich nehmen wir unsere Taschenlampen mit. Und wenn wir im Wald sind, da kenne ich einen super guten Platz, sagte Quietschi Bubär. Und an diesem Platz, da setzen wir uns hin und dann machen wir ein Lagerfeuer. So ein richtiges Lagerfeuer. Ja, der Quietschi Bubär weiß schon, wie man ein Lagerfeuer macht. Also keine Sorge, es kann nichts passieren. Und so machten sich die Freunde auf den Weg mit ihren Taschenlampen und gingen durch den Wald. Ja, und in dem Wald war es ganz schön dunkel. Ich sag's dir. Also, wenn ich dabei gewesen wäre, dann hätte ich vielleicht keine Angst gehabt. Aber wenn ich da alleine durch den Wald gegangen wäre, dann hätte ich mich sicher gefürchtet. Aber die Freunde, die waren ja zusammen. Und so gingen sie tiefer und tiefer in den Wald. Einer kannte den Weg,
Das war Quietschi, Bär. Quietschi, Bär, lieben alle Kinder sehr. Quietschi, Bär, hat's im Leben niemals schwer. Quietschi, Bär, lieben alle Kinder sehr. Quietschi, Bär, hat's im Leben niemals schwer.